Jerry ist weitergegangen als irgendjemand. Alles gehört mir hier. Ich bin der Mann, der Meister, der Boss vom Ganzen. Von all diesen Filmen. Alles gehört mir hier. Ja, ich bin super. Ich weiß immer genau, was ich tue. In jedem Moment. Ich bin okay. Ich bin klasse. Lass mich, alle sollen den Film sehen. Ich bin super. Mir gehört alles. Ich bin richtig gut. Ich bin richtig voll drauf. Mehr kann ich nicht sagen für diese Angelegenheit. Das ist alles meins. Alles meins. Alles meins. We go strong together. Es gab eine Zeit, da gehörten sie zusammen wie Pech und Schwefel. Dean Martin und Jerry Lewis. We belong together. Du rauchst etwa. Walk on, walk on. Jerry hat viel Gespür für Menschen, besonders für Kinder. Schwerkranken Kindern hat er seit den 50er Jahren mit Spendensammlungen in Millionenhöhe geholfen. Jedes Jahr tritt er noch heute einmal im Teleton in der großen Wohltätigkeitsveranstaltung von Las Vegas auf. Das nächste Lied möchte ich Ihnen, unserem Publikum, widmen, das uns in unserer Absicht, kranken Kindern zu helfen, in so großem Maße unterstützt hat. When you walk through a storm, keep your chin up high and don't be afraid of the dark. At the end of the storm is a golden sky and a sweet silver song of the lark. Walk on through the wind. Walk on through the rain. Though your dreams be tossed and blown, walk on, walk on with hope in your heart. And you will never walk alone. You'll never walk alone. Walk on, walk on with hope in your heart, and you'll never, never walk alone. You'll never walk alone. About a year and a half ago in New York, I sang this song, You'll Never Walk Alone. At the end of a 19-hour telethon, dieses Lied, Du bist nicht allein, habe ich nach einem Teleton, einem Fernsehmarathon von 19 Stunden in New York, einem kleinen Jungen vorgesungen, der an Muskelschwund erkrankt war, Alan Kowalski. And Alan was a great little guy in the fight against muscular dystrophy. His popularity was so fantastic that much of the MDA material still makes tremendous use for us. Alan war damals das Kind des Jahres im Kampf gegen diese Krankheit. Er war ein großartiger kleiner Kerl. Und sein Bild hat viel Gutes bewirkt. Alan hat um Hilfe gebeten. Leider kam die Hilfe für ihn selbst zu spät. Unfortunately for him, the help came too late. Alan's a star now. He's a new star in heaven. Alan ist jetzt ein Stern. Ein neuer Stern am Himmel. Er starb vor einigen Tagen, im Alter von 8 Jahren.
Wir können Alan nicht mehr helfen, aber wir können anderen Kindern helfen. Und das liegt jetzt bei euch. But we can help other children like him. From this moment on, it's up to you for them to walk on with hope in your heart. And you'll never walk alone. They'll never Ich sehe die Welt im Grunde mit den Augen eines Kindes. Die meisten Leute in dieser Welt haben nämlich eine ganze Menge Kindliches in sich. Meine Versuchspersonen, mein Laboratorium, mein Forschungszentrum, alles ist hier um uns herum. Und ich möchte Ihnen mal so ein Stück Forschungsarbeit zeigen. Komm mal, ja. Komm mal her. Anna, trau dich mal. Komm mal her, ja. Ja, du. Na? Na, komm mal her. Na? Setz dich mal hier hin. Hm? Hier, direkt neben mich. Da. So. Rauchst du etwa? Na. No. Oh, na, no, na. No. Du rauchst nicht, ne? Na. No. Was Wichtiges, passen Sie jetzt mal auf seine Hände und auf seine Füße genau auf. Das sieht nicht gerade sehr elegant aus, aber ihm ist es egal, wie er aussieht. Also, wenn ich ihn nachmache, dann mache ich auch nur dasselbe. Der einzige Unterschied ist, meine Gage ist höher. Just because we're kids, because we're kind and small, because we are close to the ground, and you're bigger pound for pound, you have no right to boss and shove us little kids around. Now just because your voice has got a deeper sound, with lots of air to push it out, and all those kids who don't dare shout, you got no right, you have not got no right to boys and shove us little kids around. Just because you got whiskers on your face to shave, you treat us like a slave, so what, that's only hair. Just because you got a wallet in your heart, you think you're twice as smart, you know that isn't fair. Course we're gonna grow up someday, and when we do, I pray we won't just grow inside the town, or just get bigger pound for pound. I would not like to grow up like some adult people that I know that are up, that boys and shove us little kids around, just because we're kids. Wenn ich mich richtig erinnere, habe ich mich verhalten wie alle Kinder, denke ich. Ein bisschen mehr auffällig war ich vielleicht. Ich wollte nicht, dass man mich so von oben herab behandelte, also machte ich von mir reden. Und machen Sie gerne von sich reden? Nun, das macht doch jeder.
Ich habe nie das Gefühl vom kleinen Jungen verloren. Und das hat mir geholfen. Jerry hat in seinen Rollen den Ernst des Lebens nie akzeptiert. Er hat ihn immer karikiert. Seine Vorstellung von Kindheit ist die eines zu früh verlorenen Paradieses. Im Austausch für eine Welt, in der Unverständnis herrscht und in der Unschuld bestraft wird. Um diese Themen drehen sich seine Kinderdarstellungen, vom naiven Unschuldslamm bis zum pfiffigen Lausebengel.